eine Länge weit zum Anhängen. Wenn Sie jetzt sagen, Ach, der fährt wohl noch. ja. Eine Länge fahren. Ganz voll Dampf dran? 3 Meter bei. 2 Meter bei. 1 Meter bei zum Anhängen. Habt ihr mal mitgebracht? Nee, nicht. 2 Wagen. Man muss arbeiten.
ja. Ja, das stimmt. Ja. Lass sie nicht so knallen. Nein. Der lässt sie dann knallen. Auch nicht. Also. Es geht. Ja, ich kann nicht sagen. Jetzt da dabei. Mischt sich noch drunter. Bitte Fortschritt Platz 1, nicht verlangt Güterzugs auf Platz 1.